ESC Fieber über WhatsApp. ESC Fieber über WhatsApp. ESC Fieber über WhatsApp. Doch da Clara und ihr Freund Kili sitzen in einer Wohnung, die Eltern Mama und Harry in einer anderen. Sie sind verabredet, parallel den ESC am Fernsehschirm zu verfolgen, sich über WhatsApp über die Auftritte und Künstlerinnen auszutauschen und natürlich intern Punkte zu vergeben. Hier der Originalschriftverkehr vom Abend des 14. Mai 2023. Es geht los! Es geht los! Wie viele Punkte sind noch mal zu vergeben? Bis zu zwölf? Bis zwölf, ja. Okay. Die Ölschis bekommen sieben von mir. Von Harry acht. Von mir auch sieben. Kili sechs. Recht einfallsreich. Aber dann wieder long, long, long im Refrain. Ja, schmissig. Grinsesmiley. Finden wir auch. Feiersmiley. Kann gut singen, die Gute. Ja, absolut. Kili gibt acht. Klingt russisch. Ich neun. Stimmt, russisch. Harry auch. Neun. Lachsmiley. Haha, ja. Richtig gut. Macht gute Laune. Uff da, uff da. Fransenfummel. Haha, ja. Ziemlich jung, der Gute. Ja, und langweilig. Mama. Nächstes Jahr dann Kili. Lara. Lachsmiley. Zwei Daumen hoch. Ja. Ah, eher öde, der... Öde. Ja. Bekommen fünf von mir. Kili gibt sieben. Ich drei. Harry sieben. Otox. Otox lässt grüßen. Ja. Reichlach, Miley. Reichlach, Smiley. Ha. Uff da, uff da. Naja. Malle. Party-Song für Malle. Ja. Aber trotzdem noch besser als das davor. Geh'n, Smiley. Wobei... Gleich. Gebe fünf. Kili auch. Nee, finde ich schlechter. Zwei. Harry drei. Ferienanimation. Ferienanimation. Mach's, Miley. Mit der Poolnudel. Schmissi. Uff da, links und rechts. Wenn er pennen will, hätte er wegbleiben können. Oje. Oje. Falsche Töne. Komplett. Vielleicht hat er sich nicht richtig gehört. Möglich. Ist aber scheiße. Ja, das auch noch. Kaka, Smiley. Kili gibt zwei. Ich drei. Ich auch. Harry weiß noch nicht. Spooky. Harald zwei. Wir korrigieren beide jeweils noch einen Punkt nach unten. Science-Fiction-Fiction. Erschöpft, Smiley. Erschöpft. Pompös sieht sie aus. Elegance. Oui, oui. Ja, das liebe ich. Rotwangen-Lächelsmiley. Oh. Oh nein. Noch ein Malle-Gassenhauer. Gassenhauer. Find's ganz okay. Aber auch, weil ich die Sprache so schön finde. Kili gibt fünf. Hängt am Stab. Turner-Symbol. Vier von mir. Ich sieben. Harry acht. Harry ist der Fan der Eleganz. Lach-Smiley. Feier-Smiley. Schüssig. Korrigiere nach oben auf sechs. Daumen hoch-Symbol. Noch mal brechen das Herz. Oha. Oui. Nicht mehr schlimm dann. Bombastikulant. Bombastikulant. Von KI geschrieben, meint Harry. KI. Möglich wär's. Kacka-Smiley. Von mir zwei. Harry vier. Kili gibt sechs. Ich zwei. Soll mal zum Ende kommen. So, next, next. Blanca Paloma. Blanca Paloma. Die weiße Taube. Fängt gut an. Ja, mal sehen. Ich mag's. Uff da, uff da. Wir fürchten Bombastikulant. Warum auf einem Bein? Flamenco? Flamingo? Go? Go? Oh, doch nicht. Zehn von mir. Ich geb acht. Kini sieben. Harry ist elf. Toll. Clara. Lach-Smiley. Daumen hoch-Symbol. Daumen hoch. Marilyn ist wieder am Start. Kacker-Smiley. Ähnlichkeit vorhanden, ja. Kinderarbeit. Arbeit. Der Kleine eben war super. Französisch. Lach-Smiley. Ui. Löwenmähne. Ui. Yoga. Da. Wie alt? 40. Gut gehalten. Gut gehalten. Daumen hoch-Symbol. Jo. Jo. Ich war da auch noch knackig. Das stimmt. Lach-Smiley. Viel Wind. Diese Krallen. Schlimm. Krallen. Nix für mich. Schief schon wieder. Zu aufgesetzt. Jupp. Schief. Yoga-Übung. Uff, uff, uff. Kini gibt sieben. Ich auch. Ich fünf. Uff. Harry vier. Check. Check. Kam Angst vor denen. Ja. Ja. Grusel-Smiley. Angst. Smiley. Lach-Smiley. Nicht so meins. Ja. Augensymbol. Aber auch nicht so kacke. Kacke. Stimmt. Folklore mehrstimmig. Sehr eingängig. Tausendmal gehört. Ein bisschen Frieden. Ein bisschen Sonne. Ja, stimmt. Nicht so spannend. Ich sechs. Harry auch. Kili sagt, das sei ein guter Restaurant, Mocke. Na, ich weiß ja nicht. Mocke. Also nicht als Kompliment. Ha, ich lach-Smiley. Gebe auch sechs. Kili vier. Da springt die Kartoffel von der Gabel. Da springt die Kartoffel von der Gabel. Lach-Symbol. Lach-Lach-Lach. Ledermann. Glittery. Glitter-Man. Klara-Smiley mit Festernhut. Leibchen Deluxe. Klara-Symbol. Tanzender Travolta-Mann. Schmissig. Aber nette Augen. Habe ich auch gerade gesagt. Lach-Smiley. Wir haben eben Geschmack und Menschenkenntnis. Zwei Rotwang-Lächel-Smilies. So sieht's aus. Menschenkenntnis. Ein Rotwang-Lächel-Smiley. Irgendwie sehr bemüht, aber okay. Ja, Wischi-Waschi-Song. Sieben von mir. Harry acht. Kili gibt sechs. Ich sieben. Hm, Polunda aus Weihnachtsschmuck. Uff da, uff da. Lach-Weck-Tränen-Smiley. Pony steht ihr nicht so. Dieses Gehauche. Gehauche. Pony weg. Aber ganz interessant. Gehauche. Ohohoho. Macht das Gesicht dick. Aber Stimme ist schön. Ja, stimmt. Also da sind neun Point von mir drin. Neun Point. Kili gibt sechs. Harry acht. Ich geb acht. Ich doch acht. Wegen Bombastico, gell? Gell? Daumen hoch, Smiley. Jetzt geht's ab. Klara, drei tanzende Travolta-Figuren-Symbole. Travolta. Hammer. Explosionssymbol. Explosions. Klara, zwei Trommel-Symbole. Finden wir sehr gut. Fire-Smiley. Ich auch. Echte Turniertänzer. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Ja. Noten-Symbol. Originell. Ja, Nigro. Kili und ich geben zehn. Party. Party. Fire-Smiley. Neun oder zehn. Da ist mein alter Mann. Alter Mann. Kreisch, lach, Smiley. Kreisch. Klara schickt Bewegtbild-GIF, indem sie auf dem Sofa wippt. So hat er gemacht. Prrrr. Alter Mann. Mama, viele weinende, vor Lachen weinende, sich schüttelnde Smileys. Nicht mein Fall. Rosa Schwänzchen. Nee. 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 Ich geb vier. Kili sechs. Fünf von mir. Harry acht. Oh, Mensch. Oh, Mensch. Drei Lach-Smilies mit Lachdränen. Ein Zeigefinger-Hoch-Symbol. Metal. Metal. Übel-Smiley. Übel. Nee. Nee. Aber was wird das? Oh, nee. Oh, nee. Zahnproblem. Baby-Metal. Uninspiriert. Uff da, uff da. Oh, ho, ho, ho. Der eine Typ hat breite Zahnlücken. Zahn, zahn. Kili und ich geben vier. Geht nicht für mich. Zwei. Harry vier. Ich fürchte, das kommt aber gut an bei der breiten Masse. Ja, leider, leider. Boy George verschnitt. Model-Walk-Mucke. Ich fühl mich so Disco. Ich find's nicht so schlecht. Boah, aber seine Stimme wackelt. Ja, das stimmt. Ordentlich schief teilweise. Ich geb acht. Kili fünf. Tanzball in der Disse. Ich sieben, Harry neun. Seine Background-Sängerin sind gut. Background eher weniger. Da schwingt Harry sein Tanzbein. Schmissi. Lach-Smiley. Schmissi. Soul-Power. Jau. Fire-Smiley. Jau. Die Hose find ich auch Knorkel. Die Damen kreischen wieder. Das gute Popcorn. Pop. Sour-Cook-Smiley. Pop, Pop, Pop. Popcorn war alle. Tolle Witze. Rrrr-Smiley. Rrrr. So, mal kicken. Warum liegen so viele? Alle faul. Wahrscheinlich. Sehr leid. Die soll mal tanzen. Ja, wirklich. Tanzen. Aha. Böde. Aber bitte kein Contemporary. Blitz-Technik. Die Tanzeinlage hättest du auch gekonnt. Also, vier von mir. Harry, vier. Ja, gebe drei. Kili, vier. Schach, schach, schach. Schach, schach, schach. Schade. Öde. Öde. Hundertmal gehört. Stampf. Nichts Neues. Kili und ich geben sechs. Nee. Die Nachbarn machen ESC-Party. Wird immer lauter. Lauter, lauter, lauter. Zähne-Fletch. Smiley. Zähne-Fletch. Klara, grinse Smiley. Harry auch. Alt, alt. Herr Nachbar bei euch auch am Start? Luschert sicher mal aus dem Fenster. Können ihn eigentlich mal einladen. Oh je. Uu, auch sehr öde, leider. Na, mal abwarten. Sehr christlich. Die Beats finde ich interessant. Sechs von mir. Harry, acht. Sehr öde, leider. Kili gibt drei. Ich vier. Harry liebt die harten Beats. Beats, beats. Eier Smiley. Schmissig. Haha. Kirchen. Nein. Opernsängerin. Scheint so. Und Bostiko mal wieder. Uff da, uff da. Tonfolgen vorhersehbar. Kann ich sofort mitsingen. Gibt vier Punkte. Harry drei. Ja, wirklich vorhersehbar. Kili gibt fünf. Ich gebe sechs. Jetzt gibt's Metal. Jetzt Germania. Metal. Klara, Gitarrensymbol. Yes. Yes. Drei. Lachsmilies. Yeah. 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 Guter Auftakt. Yes. Ich mag den Typen. Yeah. Wackensymbol. Diesmal haben wir ja vielleicht Chancen auf mehr als den letzten Platz. Bildsymbol. Henne. Gefällt mir. Gefällt mir. Drei Smilies mit Glitzerstern in den Augen. Glitzerstern. Wir geben elf. Glitzerstern. Harry zehn, ich neun. Klasse Auftritt. Glitzerstern. Drei Gitarrensymbole. Yes. Die sind die Vorbild von Iron Maiden. Bekannte Metalband. Weiß ich. Iron Maiden kenne sogar ich. Weiß ich. Rotwangen-Smiley. Oh. Oh. Lach-Smiley. Daumen-Hoch-Symbol. Oh. Die Dame langweilt schon wieder. Ja. Gän-Smiley. Die gute Moni. Bestimmt ne nette. Background ist top. Das stimmt. Top. Krankenschwestern-Gesicht. Oh ja. Smiley mit ausgelassenem Lachen. Oh ja. Kili gibt sechs. Ich auch. Bin von mir. Harry vier. Jetzt sexy Hexy. Oh ja. Uff da, uff da. Mal schauen, was sie kann mit ihrem Einhorn. Genau. Klarer Einhorn-Symbol. Hals, hals. Mit X. X. Oh, geht so. X. Ja. Bunte Outfits. Jau. Jau. Aber auch wieder Einheitsbrei. Stimmt, aber dafür ganz nett. Einheitsbrei. Gitarrensoli noch am besten. Sechs von mir. Hab ich fünf. Einheitsbrei. Wir geben sechs. Fröhlich-Kerlte. Lach-Smiley. Fröhlich-Kerlte. Nun bin ich mal gespannt. Ich auch, ja. Pünktlich? Punk. Das ist klasse. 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 Punk. Nein, Lach-Smiley. Ja. Kröl. Lach-Smiley. Kröl-Smiley. Kröl. Lach-Smiley in Schieflage mit Lach-Trennen. Schieße-Ripp. Not bad. Kili gibt sieben. Ripp. Zehn von uns beiden. Ich acht. Feier-Smiley. Not bad. Künstliche Dame. Ja. Schmache-Smiley. Total langweilig. Hm. Hm. Wir sind ein bisschen enttäuscht vom diesjährigen ESC. Enttäuscht. Gata-Lalala. Schmissig. Deutschland fanden wir echt mit am besten. Ja, Deutschland und Kroatien. Und Finnland. Schmissig. Fand den letzten ESC auch interessanter. Sie bekommt fünf von Harald Fünf. Geben wir auch. So, wir machen jetzt Pipi-Pause und schalten kurz ab. Dauert ja eh ewig jetzt. Eh ewig. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Sonne für diese Erde auf der Wehrbohnen. Ja, alles klar. Klar, klar. Wir fanden auch am besten Spanien, Deutschland, Kroatien, Finnland und Portugal. Klar. Ja, ähnlich wie bei uns. Eigentlich gleich. Reischlach und Feier-Smiley. Eh ewig. So, wieder eingeschaltet. Geht jetzt los mit der Wertung. Yes, sehr gespannt. Oh nee. Oh nee, jetzt aber. Schweden, I'm shocked. Blöde Jury. Oh nee. Ja, echt. Genervt, guck, Smiley. Genervt. Publikum entscheidet aber meist anders. Zum Glück. Der Wiener gefällt mir. Schmissig. Nettes Wiener Würstchen, ja. Elton Machinne, ey. Ist ja peinlich. Peinlich. Blachwein, Smiley. Echt. Netter Wiener wegen Equal Pay. Ich weiß, war doch nur ein Witz. Smiley streckt Zunge raus. Die Jury's können wohl nix mit Metal anfangen. Zunge raus. Erstaunt. Guck, Smiley. Nee, aber sind sicher, dass es sich noch ändert. Mal sehen. Erschrockene Katze. Smiley. Erschrockene Katze. So enttäuschend. Enttäuschend. Ja, total. Aber ich gebe die Hoffnung noch nicht auf. Oh nein, da geht's nicht nur um die Musik, glaube ich. Erschrockene Katze. Traurig. Traurig. Nee, nee. Pein. Wir sind so empört. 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 Wutschnaub, Smiley. Verzweifelt, Smiley. Krimig, guck, Smiley. Zähne zusammenbeißt, Smiley. Wutschnaub. Überhaupt nicht verständlich. Wenigstens Finnland vorne jetzt. Wutschnaub. Ich hoffe so sehr, dass Finnland wenigstens gewinnt. Aber ich fürchte, die Schweden kriegen mehr. Ja, leider. Kacke. So unfassbar enttäuschend, Mann. Die Deutschen haben besser abgestimmt. Zehn Kackehaufen-Symbole. Wutschnaub. Der Moderator ist auch ratlos los. Ja, ganz große. Kackehaufen-Symbole. Haben jetzt ausgemacht. Traurig. Traurig. Gute Nacht. Gute Nacht. Küsschen, Smiley. Gute Nacht. Rotwang, Smiley. Vibrierendes Herz-Symbole. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Sonne. Herz-Symbole.